Ein König hat keine Freunde. Nur Gefolgsleute und Feinde. Ein neues Kapitel meines Lebens hat begonnen. Als Prinz habe ich meine Tage mit Trinken und Gekasper verbracht. Jetzt finde ich mich selbst als König wieder. König Eidrich! Wähle deine Schritte weise, lieber Bruder. König Eidrich! Ich sah auch wohl, dass sie ihre eigenen Königreiche haben. König Eidrich! Ich brauche Männer, denen ich vertrauen kann. König Eidrich! Du bist mein Freund. Ich schließe mich dir an. König Eidrich! König Eidrich! Ab jetzt werdet ihr von einem gänzlich anderen König regiert werden. Frankreich verhöhnt uns. Das waren die Feinde meines Vaters, nicht meine. Die Schreie, eure Männer. Das lult mich nachts in die Schlaf. Denn ein Einzelner wird König Eidrich von England, den ihr so unterschätzt, nie stürzen können. Bereit für das, was uns erwartet? Krieg ist blutig und herzlos. So wird Frieden geschmiedet. Verspürt ihr etwa einen Triumph? Wer gibt euch mir? Genießt von England. Habt ihr Angst? Folgt mir! Ja! Schon spüre ich die Bürde dieser Krone, die ich trage. Was? Untertitelung des ZDF, 2020